Das gibt's nicht, dass ich das nicht geholt habe. Er hat mich gekiecharged. Und ich habe noch nicht. Ich habe noch nicht gekiecharged. Und er hat's gemacht. Was geht ab? Willkommen zurück zu Tekken 8. Rank Climb hier mit mir. Chris Cito und dem Stream. Und Jin und Ace. Und was auch immer, Digger. Wir sind nicht mehr weit vom Burschen entfernt. Let's fucking go. Geh'n auf Twitch folgen. Daily Streams. Ihr wisst Bescheid, Bitches. Vamonos. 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 Ein Brine. Und ich sehe schon, die Keychart ist droppen. Let's go. Der Brine-Hate ist real. Zwei Stück. Api, Brudi. Cello, wo bist du? Ich fick ihn. Bro, wie viele? Zählt mal für mich. Ich habe keine Zeit. Bro, ich habe doch geblockt, Mann. Gillette, Api, Platz. Warte. Warte. Kennst du ab? Kennst du ab? Die kann ich? Was? Ich als neuer Brian Main fühle mich offended. Bitte die Keycharges zählen. Danke. Mod. Mod. Ah. Du Hund. Fünf. Fick dich. Round three. Fight. Das war's für heute. Bro, das gibt's nicht Dass ich das nicht geholt hab Er hat mich gekeycharged Und ich habe noch nicht Ich habe noch nicht gekeycharged Und er hat's gemacht Näh, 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 näh Du kleiner Nuttensohn, Alter Sechser Winstreak Ich ficke dich jetzt Kleiner Bastard, Alter Noch ein Keycharge Pullt mehr, sechs Stück Zu wenig, ich brauch mehr Ich brauch mindestens zehn Irrender Bastard, Alter Nummer eins Ah, Digga, ich ficke ihn Nummer zwei Nummer drei Ah, ich bin so dumm Warum mach ich das? Noch ein Oh Gott, Alter Noch vier schulde ich euch Boah, ich darf den Luis nicht holen Digga, noch ein Chill, chill, chill Bro, ich, oh mein Gott, Alter Ich brauch, ich, ihr müsst mitziehen Ich hab drei gezündet schon Ich kann nicht mitziehen gerade Ich hab verloren Oh mein Gott Ist das peinlich Digga, was für ein Outfit, Alter Let's go Ich holte der Community zum dritten Mal Ich musste gerade ein paar Mächt abbrechen Ich hab's auch nicht rausgeschnitten Weil die Verbindung schlecht war Ich holte der Community noch drei Zehn Keycharges Also, tut mir leid, John Ich kann nichts dafür, Brüdi Eins Das tut weh la Ich hinnere mich sehr auf Kack Internet, ja Nice Nice Ja, wie konnte das treffen, Alter Zwei Ja, das ist der Nische Das tut weh la Der muss mich so hassen, Alter Digga, das trifft von da Was ne Range, Alter Nee, das macht gar keinen Sinn, dieser Charakter Das trifft Junge, was ist das? Einfach Fernkampf, oder was? Sollen wir COD spielen? Gar keinen Sinn Keycharger zurück Nee Er steht drüber Nicht so wie ihr Drei Drei Alte Toten Vier Fünf Und das schreibe ich so, Aqua Das trifft Ich bin so ein verfickter Idiot Aber er auch Sechs Sieben Sieben Acht Fünf Round one 9 ich habe nochmal kicken müssen den Move kenne ich gar nicht die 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 Rund 3 Fight 10. Der zählte, der zählt. Ich hab vorhin schon einen halben gemacht. Das war jetzt ein ganzer. 11. Noch zwei. Nice. Oh mein Gott! Fick ich die Wand, Alter. Nicht ganz, aber zwölf hab ich gepullt. Einen noch für nix Match. Der hat saved den letzten Keycharts verdient. Der spielt Law und heißt Jin Kazama. Ja, Alter. Let's go. Ja, Roe. Du willst aber heute echt Leute bluten sehen, ne? Mit dem Dreher. Ach so. Der wird easy. Er blockt gar nix. Ui. Selbstmord. Laws verdienen ist schlimm. In der Hard. Aber dieser Brian, ne? Dem hätte ich so gern die Keycharts gedrückt, Alter. Dieser Wichser. Ich hoffe, ich treffe ihn heute noch. Wisst du noch, wie der hieß? So. Ab die. Stimmt, stimmt. Ab die. So, hier. Erster Keycharts. Einen noch. Dann reichst du aber langsam hier, Alter. So launch ich nicht, Alter. Decken! Decken! Piss dich, Junge. Nummer zwei. Kack, Noob. Round four. Fight. Oh, Tiff. Piss dich, Junge. Piss dich, Junge. Nummer zwei. Kack, Noob. Nice. Tiff. Ah, schade! Next up! Ah! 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 Nice Ich wusste, dass er spammt Ne, du machst Back 3, Back 3 Faust und Finalschlag Aber du kannst am Anfang auch direkt die Faust reindrücken Aber über welchem? Ich mach ja Back 3, dann Back 3 Schlag Nice Wir machen gleich mal Ein paar Low Parish verteile ich ja heute noch Hoffentlich Ah, schau ja, easy Er blockt den Low ohne Sinn Wieso launch ich wieder nicht? Was mit mir? Krass, ich hab verloren Das ist peinlich, Alter Ja, die Key Charge, nice Ich freu mich, wenn die zurück Key Chargen Das zeigt Charakter Ich freu mich Wow, was ist mit mir zu viel Miss-Input? Okay, es reicht jetzt Jetzt reicht's Nice hat Damage Burt Wut Burt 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 FIGHT Break Urge Gurt Kleiner frecher Hund, alter. Uff. Bin ich tot? Ich bin tot. Digger heftiger, seitens. Digger, ey, ich spiele gut gerade. Hier war ja echt trash, jetzt ist er voll gut. Okay, los geht's, Leo. Okay. Round 2. Fight. Oh, du kannst ihn... Kann man ihm Bart geben? Das ist geistkrank. Wer ist so ein Uhrensohn? Okay, lutscht den Boden. Junge, eigentlich gehört er in Deutsch und die haben so einen Parasiten genommen, alter. Aber so empathisch, er hat mitgemacht bei meinem Troll. Sympathischer Typ. Round 4. Fight. Tip. Tip. Say. To clear. Two. Tip. Tip. Two. Do. Ha. Ha. Nice. Der ist gar nicht so uncool. Wobei er spielt Leo. Wieso macht man das? Digger, warum trifft das alles? Okay, es reicht. Digger, was ist das für ein Damage, Alter? Okay. Round three. Fight. Round 4 Si BIMS DECREASE Digga, was mache ich? Digga, sein Titel rastloser Forscher Der führt Leo richtig, Alter Nice Den Win gönne ich ihm Oder auch nicht Zeug Reicht jetzt Bitch, boy Suu He he! Ich will zu viele Lows blocken, als auch meine Down-2s. Jetzt kam ein LOW, BITCH! Ah, let's go, Alter. Gegen Stief. Ich, ich, ich. Phil, wir wollen wir zusammen Tekken, King holen. Besser, Mann. Ich, ich, ich. Phil holt Dominator. Den, äh, den Parry, oder was? Fire! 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 Rage-Level 100%. Den Titel könnte abkündig auch reinfeifen, alter. Ha! Ich hoffe, er bleibt. Three wins für mich. Und wohl Abstiegskampffahrt. Nice. Der ist geblieben, alter. Du Seitenwechsel with me! Usher! Ja, ich tanz gleich. Fight! Uiuiui, kurz am Leggen. Nice, nice. Boah, der Hit ist so geil, Junge. Steve ist cool, Mann. Gut. Gut. Round 3. Fight! Schmeckt? Schade. Ich dachte noch wieder Powercrush zum Einstieg. Schade. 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 Ich will den Wind unbedingt haben, Alter. Das schmeckt mit den Punkten gerade. Nein. Oha, er rennt extra hinterher. Ja, ich fick ihn. Das war respektlos. Das Draufrennen war unnötig. Over here. Nice. Okay. Reicht. Spendal, Leute. Rund 2. Fight. Rund 3. Fight. Rund 3. Die haben halt Angst vor Lows, deswegen. Nice. Der Low Kick ist so satisfying, wenn der trifft, ne? Ja, cool, das stimmt aber. Fight. Wenigstens nicht diese Gay-Frisur, Alter. Oh, Chris, sag was gegen Gay. Nein, sag ich nicht. Ich sag einfach, dass die so scheiße aussieht, mehr sag ich nicht. Tekken Selbsthilfegruppe. Digga, hieß einfach Hall auf der Stage, merk ich jetzt erst. Mit den Stimmen. Bro, ich hab den Low geblockt vorhin. Ich schwör auf Werder, ich hab den geblockt. K.K.O. Rund 2. Fight. Universum als Ziel. Der Titel gefällt mir immer noch. Nice. Nice, nice, nice. Ich gönne Low Parry, sag ich euch ehrlich. Ich freu mich, wenn andere Low Parrys knallen. Nope. Rund 3. Fight. He he. He he. Chill mal jetzt, Digga. Ich bin tot. Oder auch nicht. Kein Low. Die machen nicht einfach Move. Die machen nicht einfach Move. Cool. yeah. GG Jirup úl. Woher du gu1000 wie großart. Was ihr wie gut bringt? Changing meine Kopf? Es weniger. Ich werde questionable. Für die Ergtiens wie wirklich ein,発 exceptions zu kochen. Diesmal nicht, du Muttensohn, Alter. Ah, Launch. Er macht Rage Art, Alter. Wenn ich das verliere, ist echt peinlich, Alter. Dann hab ich krass gechokt, ehrlich. Scheiße. Ich f*** ihn. Was? Ich f*** ihn. Boah, das fangt etwa ab mit dem Hut. Block den Grab doch, Mann. Ich f*** ihn. Ich f*** ihn. Boah! Oh! Scheiß drauf, Alter. Gebt mir gerne da noch oben, wenn euch diese Drecksfolge gefallen hat. Abonnieren den Kanal und uns weiter locker machen. Morgen 14 Uhr, nächster Part mit Horang. Ich freue mich schon drauf. Bis morgen. Haut rein und ciao. Bis morgen.